nicht aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Gonzalo Zanisi ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Gonzalez ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Lugo ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. De Graffenried ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Fagioli ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Rosier ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. auf die gelben Flaggen. Whitehead. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Juan Manuel Fangio. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Whitehead. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Farina. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Du bist jetzt Erster. der Box bereit. Bob Girardin. Steht an der Box bereit. Guy Virette. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Reifenwärmer runter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt Erster. Acht Runden gibt's noch zu fahren. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. hast du noch vor dir. steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Steht an der Box bereit. bist jetzt Erster. Vier Runden gibt's noch zu fahren. der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden gibt's noch zu fahren. Runde. Nicht anhalten. Simon. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Du hast gewonnen! Gut gemacht! The fastest, il più rapido, il più veloce.